Bam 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 bam. Was soll ich machen? Der Song ist copyrighted. Es ist Zeit für einen Blick hinter die Schlagzeilen. Herzlich willkommen bei 3 ab 1. Alter, der Name ist ja mal richtig beschissen. Und das sind die heutigen Themen. EU AD, Großbritannien verlässt vielleicht die EU. The American Troublemaker, der Trump hat wieder irgendeinen Shit gemacht. Und unser Fokus heute, zurück von den Toten. Der Greg's Channel macht nach 2 Monaten endlich wieder ein Video. Und zwei, drei, vier, fünf. Ich bin Charlie. Und ich bin Flam. Und zusammen sind wir I Don't Care. Aber warte, es fehlt doch noch irgendjemand. Ja genau, nämlich unser Special Guest heute, der Wibi. Wibi! Nature. The beautiful habitat of millions of species. One of them being us, the human. Which is also the biggest problem of this earth. And that's why our fate will be: everybody dies. Okay, herzlich willkommen zu Greggy's 25 Minuten Rezept. Heute machen wir nämlich einen Klassiker, nämlich Herdöpfelstock mit Fleischbölleli. Und für das mache ich schon mal die Pfanne warm. Pfanne. Und um die Pfanne anheizen, braucht es nämlich etwas ganz Wichtiges, nämlich extra feines Olivenöl, und zwar ganz viel davon. So, und währenddem das jetzt vorheizt, machen wir nämlich noch etwas anderes, nämlich noch einen Salat zwischendurch. So, und jetzt tun wir die Herdöpfel in die Pfanne rein. So, und jetzt nimmt man einen Deckel und tut das einfach ein bisschen ziehen lassen. Wir schalten jetzt live zu unserem Reporter Bratpfanne direkt vor Ort beim Greg's Channel. Hallo, ist das an? Herr Bratpfanne? Ja, hallo, ja, ich bin da im Zimmer vom Greg's Channel und er ist gerade da hinten, also müssen wir ruhig sein. Ach, Junge, kannst du mal weggehen? Ich versuche, das Video zu schneiden, und wie bist du überhaupt da reingekommen? Wie Sie sehen, ist er gerade sehr beschäftigt, aber du kannst mir sicher eine Frage beantworten, oder? Kannst du mal einfach so «Hallo, ihr Lieben» sagen? Nein, oh mein Gott, sag ich sicher nicht. Was hast du eigentlich das Gefühl, ich versuche, da meine Arbeit zu machen? Hau ab, bitte. Okay, er wirkt gerade sehr, sehr beschäftigt, aber Du sagst. Aber du kannst sicher schnell jemanden von mir grüßen, oder? Es geht ganz schnell. Nein, Junge, du nicht sicher nicht. Jetzt geh bitte weg und schalt die hure Kamera ab. Was soll das? Jo, okay, du musst mich ja nicht so viel schupfen. Ich gehe ja schon. Okay. Zurück zum Studio, zurück zum Studio! Und jetzt in dem nächsten Teil schauen wir, wie viel Mal kann der Wibi in einer Minute sein T-Shirt ausziehen. Nature. So, jetzt nach ein paar Minuten sollte das eigentlich gut aussehen. Aber eben, wie gesagt, das lassen wir jetzt so für 4 bis 5 Minuten einfach so da ein bisschen da am Köcheln. So, und wie Sie da sehen, haben wir jetzt da die Herdöpfel. Wo sind die Herdöpfel hin? Ich mache doch Herdöpfelstock, nicht Spiegeleier. Wo ist der Salat angegangen? Rufen Sie jetzt an und erhalten Sie den Besenwischer Pro für einen Teleshop Tiefstpreis. Aber halt! Bei dem Kauf eines Besenwischer Pros erhalten Sie ebenfalls den Lumpen Pro, welcher 99,9% aller Bakterien vernichtet und Wir unterbrechen das normale Sendungsprogramm mit einer Eilmeldung. Ein Atomkraftwerk hat gerade den Geist aufgegeben und ist explodiert. Bitte bleiben Sie alle in Ihrem Haus und machen Sie keine Fenster oder Türen auf. Und passen Sie auf Ihre Verwandten auf und schauen, dass es ihnen allen auch gut geht.